Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video, zu einem neuen Turnierreport, und zwar zu einem ganz speziellen Turnierreport. Weil ihr seht da vorne, ist nicht nur eine Armee, sondern es sind gerade zwei Armeen. Tau und Chaos Space Marines. Und zwar sind Willi und ich zusammen an das Turnier gegangen, also an ein Tag Team Turnier. Wieder in Bern und je 1000 Punkte haben wir in unserer Liste. Und ich sage euch jetzt schnell, was wir dabei haben. Wir haben zuerst bei der Tau der Warlord Cherosan, er spielt Tau Sept. Das sind die, die auf 5+ Abwehrfeuer geben. Genau, Cherosan ist Warlord, weil es das einzige HQ ist. Und dann das Relic ist ersetzt worden durch die fette Ionenkanone auf dem einen Riptide. Dann haben wir weiter dabei einen zweiten Riptide mit der Bündelkanone, der grossen. Dann zweimal drei Stealth Suits mit je zwei Drohnen, Markerdrohnen. Dann haben wir hier noch fünf Pathfinder, und zwar nicht irgendwelche Pathfinder, sondern die neuen Pathfinder aus der Kill Team Chalnath Box. Ja, und das ist eigentlich schon 1000 Punkte Tau. Dann hier hinten bei den Chaos Space Marines, bei der Black Legion, haben wir den neu bufften Abaddon mit seinem coolen Warlord Trait am Start. 5+ Death to the False Emperor gegen alles in 6 Zoll ist einfach nice. Dann, er ist natürlich Warlord und dann habe ich einen C+ gegeben, um diesen beiden ein Warlord Trait zu geben. Einer ist ein Sorcerer mit dem Jump Pack. Die hat das Warlord Trait 6er zum Wunden, 6+ zum Wunden sind Mortal Wounds. Kettenschwert von ihr ist ebenfalls 6+ zum Wunden sind Mortal Wounds. Das heisst, sie macht rein theoretisch mit Veterans of the Long War 5+ 2 Mortal Wounds. Und dann haben wir hier noch einen Dark Apostle mit seinen Dark Disciples. Er kann auf 5+ Command Points zurückbekommen. Und sein Buff ist, sein Prayer ist, dass er sich selber bufft, plus 3 Angriff, minus 3, minus 4 Rend. Und sein Relic ist plus 1 Stärke, plus 1 Attack. Dann weiter dabei, 10 Kultisten, wie es sich gehört. Im Elite-Slot 1 ist 5 Thermis mit Plasma, 1 ist 5 Thermis mit Bolter und dann da hinten sehen wir noch zwei dicke Venom Crawlers. Ja, wie sich die lustige Liste aus zwei Bottom-Tier-Armeen, Chaos Space Marine und Tau, geschlagen hat in Bern, werdet ihr jetzt am Turnier sehen. Viel Vergnügen. So, wir sind in Bern. Und zwar speziell heute. Ihr habt es schon gehört. Wir spielen Double Turnier. Tau, Chaos Space Marine gegen Knights und Dark Angels. Dark Angels, yes. Und ja, wir schauen, ob wir Turn 1 verschossen werden vom Castellan. Wir müssen anfangen, wir müssen anfangen, wir müssen anfangen. Wir müssen Oder ob wir hier vielleicht den Castellan verschiessen. Wir werden es sehen. Also in dem Fall, wir kommen vielleicht mal mit ihm vom Spiel zurück oder am Schluss. Wir schauen. Ja. Vor lauter Zittern habe ich schon das Bier fast. Nein, der erste Zug ist vorbei. Wir haben den Castellan nicht zum Tod gebracht. Aber ja, wir haben ein paar Wunden gemacht und jetzt schauen wir. Wir haben vor allem unsere defensiven Buff können bekommen. Das ist mal angenehm. Ja, dann kommen wir mal später wieder zurück. So, wir sind am Ende von unserem Zug 2. Aber dann lebt noch mit einem Leben. Einem Leben. Ja, hat alle Saves nicht geschafft. Aber ja, wir haben den Grossen rausgeholt. Sorcerer hat noch Dings geholt. Ja, da haben wir noch ein paar Das ist euer Zug 2. Ja, da einen ist jetzt runtergekommen, aber sie sind noch am. Ja, die leben da alle noch. Ja. Mal schauen, wie es nachher aussieht. Die haben carried. Dark Disciple zusammen mit ihren neuen Buddies, the Pathfinders. Jedes Mal 3 bis 4 Mark Knights gekittet. Ja, wir sind am Ende von Spiel 1. Es ist mega viel gestorben. Bei den Gegnern alles. Und bei uns haben wir noch von den To the Last Targets haben wir noch den Riptide. Es sind ein paar da. Ja, ist schon gut. Und ein paar Thermis noch. Und es geht 10 Punkte für uns mehr, also 79:69. Genau, es geht 10 Punkte für uns aus und 0 für die anderen. Oder was? Genau, nein. Richtig gut. Ja, cooles Spiel gewesen. Und dann kommen wir nachher bei Spiel 2 wieder zurück. So, meine lieben Zuschauer und Zuschauerinnen, wir sind Zug, nein, nicht Zug, wir sind Spiel 2. Und wir haben hinter einem coolen Marstisch uns Ich meine versteckt. aus, der pumpt jedes an. Der Willi ist schon am Zeug ausgegeben. Und wir haben gegen Space Wolves und Deathwatch sind wir am Spielen. Sorry, Pre-Game-Move noch, hä? Ja, du noch Pre-Game moven. Und ja, wir kommen dann während dem Spiel so ein bisschen zurück. Geht jetzt eh alle zuschauen? Das weiß ich nicht. Ich bleibe hinten. Ja, wir schauen. Und die zwei Infiltrator. Ja, wir sind am Ende vom zweiten Spiel angekommen. Und es sieht so aus, es lebt noch ein bisschen mehr und Abi und so, aber Wir sind am Anfang mit der Primär nicht in Gang gekommen und darum geht es aus. 83:59 für die Marines. Aber nicht Chaos Space Marine, die anderen. Ja, aber ein cooles Spiel gewesen. Und dann kommen wir nachher mit dem Recap zurück, wie es ist, mit zwei D-Tier-Armeen zu spielen. Ja, so sind wir auch schon am Ende angekommen vom Turnier. Ja, ihr habt gesehen, ein Spiel haben wir gewonnen. Gegen Knight, gegen Dark Angels. Sehr nice. Ja, ist cool, dass wir ein Spiel gewonnen haben, das andere haben wir ja verloren, wie ihr gesehen habt. Aber es sind beides lustige Spiele gewesen und es hat wie immer sehr viel Spaß gemacht, weil Tag Team ist einfach ein ultra geiles Format. Es gibt nichts Besseres, als seinen Teammate zu flamen. Nein, Spaß. Als Gegner zu flamen. Ja, und das war es. Ich hoffe, euch hat das Video genauso gefallen, wie wir Spaß am Turnier hatten. Und dann sehen wir uns schon bald wieder beim nächsten Turnier.